Ja, sag einmal. Da ist wieder einer. Diese scheiß Ripper. Oh. Mit drei Schüssen zur Strecke gebracht. Neuer Rekord. Hüpf. Jetzt brauch ich nur die zwei. Jetzt haben wir da hinten noch ein Haus und da hinten genauso. Aber wo ist die Ruine? Ja, gesagt im Norden. Aber Felsspitze oder so. Allerdings kommt dort nimmer so viel. Weil da hinten sind die Berge. Da ist die Map zu Ende. Ein Ripper. Ja, sag's einmal. Einer tot, einer bleibt noch. Der hat sich mir vor die Füße gelegt. Ja, was ist denn das? Snapper. Die schauen aber komisch aus. Ja, noch einer. Ich bin grad am Ripper töten. Ich glaub, das ist mein neuer Beruf. Auf jeden Fall verhungern die nicht. Das ist der Vorteil. Ja, wo wird's denn da hiegehen, ha? Eine Höhle, ja, die ist auch noch. Das ist auf jeden Fall ein Snapper. Ja, noch ein Ripper. Jetzt glaub ich, hab ich die Spezies bald ausgerottet, wenn's so weitergeht. Und ich weiß gar nicht, wie lang ich aufnehm, gell? Bin schon eine ganze Weile unterwegs. Jetzt schau mal da oben. Natürlich, was auch sonst, gell? Es hätt mich schon gewundert, wenn keine Ripper unten warten. Eine ganze Höhle, schau dir das an. Komm schon. Raus mit dir. Sind wir ja grad dabei. Auf wieder. Bleib da unten. Mein Felsen. Ja, das war der 100. Ripper. Der gefühlte 100. Und Snapper schon hin. Jedenfalls rudelweise. Noch zwei. Wahrscheinlich wird der Neger loskommen. Ja, vielleicht. Jawohl. Auf zum Angriff. Wo treibt der da hinten? Die Vierer da. Jetzt kommt der noch. Ihr blöden Viecher. Oh. Ja, man sieht schon, bin eindeutig ein Großwildjäger. Du grad noch Tiere jagen. Das heißt, ich muss ja bald aufsteigen, gell? Irgendwann einmal. Wobei, ich bin schon aufgestiegen, schau. Ich hab schon wieder 10 Lernpunkte. Geil. Ja, war's das? Schon, gell? Endlich! Ein Trank gegen Krankheiten. Verwandlungstrank in eine Blufliege. Oh, das war der große Schatz. Das hat sich gelohnt. Außi da. Ein schwarzer Troll, schau mal diese Viecher. Die Ruine im Norden. Wo wird denn die sein? Nach der werd ich das nächste Mal suchen, gell? Jetzt gehn wir zurück nach Silden. Ich wollt nämlich noch eine Rune suchen. Damit wir leichter hin und her springen können. Zudem wird's dunkel. Und im Dunkeln bin ich nicht gern draußen in der Natur. Geht meistens schief aus. Oh, schau dir das an. Da hinten geht noch relativ weit. Und weiter oben kommt dann das da, gell? Ein Karnickel, geh mal her da. Noch einer. Weg. Das Fleisch brauch ich nicht. Eine Rune. Wo wird denn da die Rune versteckt sein? Ja gut, wahrscheinlich so ähnlich wie bei Geldern. Oder bei den anderen Städten. Da hab ich die Rune meistens immer irgendwie vor der Stadt gefunden. Ist natürlich die Frage, wo? Und sie springen durch die Gegend. Seht das? Denen geht's gut. Ja, was ist denn das da? Etwas Krempel. Und da haben wir noch Herrscherkraut. Was? Wer schießt? Da ist Silden. Schau dir das an. Ich hab's gesehen. Da ist eine Rune. Eindeutig, oder? Teleportstein, zeigt das. Ja, darf das wahr sein? Auf Anhieb gefunden. Wow, was ist denn das da? Verwitterte Steintafel. Altes Wissen. Und davon hab ich jetzt 24. Ich glaub, das ist ziemlich schlecht. Alchemie. Müssen die ebenfalls mal ausbauen. Gruppenhypnose. Was? Das ist Silden. Ja gut, auf jeden Fall hab ich die Rune. Ja, sagt einmal, habt ihr einen Magier? Das hätte er doch besser wissen müssen. Ganka. Wie läuft's? Das Bewachen der Gefangenen ist entwürdigend. Ich würde lieber wieder in den Krieg ziehen und euch Maras bekämpfen, statt euch zu bewachen. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Was machen die Menschen im Gefangenenlager? Die Maras machen Brennholz, das von hier aus in alle angrenzenden Städte des Mittelreichs transportiert wird. Ich weiß, Mann, ich weiß. Würdest du lieber woanders Wache schieben? Selbstverständlich. Am liebsten in der Stadt. Die Stadtmauern zu bewachen ist ehrenvoller als diese Arbeit hier. Als ob ich nicht schon genug Probleme hätte. Kann ich helfen? Das ganze Brennholz vom Gefangenenlager muss in die Mühle zu Givès gebracht werden. Das wäre eine Arbeit für dich, findest du nicht? Tja, wer dumme Fragen stellt. Ja gut, ich muss Holz bringe. Und zwar zur Mühle. Zu schwer. Ja gut, einer muss ja die Scheiße erledigen. Hilft ja nix. Hör bloß auf. Ist schon schlimm genug, wie es ist. Ach, hör doch auf. Aber das Holz bring ich das nächste Mal um. Damit er sich auskennt. Jetzt werd ich mir noch schnell einen Magier suchen und meine magischen Fähigkeiten ausbauen. Brennholz. Ach, das Zeug. Wart einmal. Ja, wie viel Brennholz möcht der? Habt ihr noch mehr? Scheinbar nicht, ha? Am Ende werden sie dich dazu zwingen. Super, passt mal auf. Ich hab doch einen Magier gehabt. Einen Doktor Krompel. Da hinten war Sten, gell? Der Fischer. Da is er. Wer is das? Barak? Ist das deine Arena? Du willst kämpfen, Mora? Ja, wart einmal. Kämpfen tun mer das nächste Mal. Nicht nur in Silden. Krompel, ja, da is er doch. Ein Bett hat er nicht. Lehre mich dein Wissen. Ein Mora, der sich für das Wissen der Schamanen interessiert. Ich gebe zu, das hat einen gewissen Reiz. Gut. Ich werde dich unterrichten, wenn Umbrak, unser großer Feldherr, dich empfängt. Wenn Umbrak dich respektiert, werde ich es auch tun. Verstehe. Oh Gott, du Trottel. Das heißt, ich werd woanders hinfliegen. Is das Brennholz? Scheinbar nicht. Was kann denn schon groß passieren? Wer is das? Enoch. Den kennen mer schon. Pavel. Pavel, der Säufer. Nichts zu tun? Normalerweise jage ich oben in den Bergen und häng nicht so unnütz herum. Was jagst du? Eigentlich alles, was auf unseren Ebenen hier lebt. Dazu muss man zuweilen ganz schön schnell und gelenkig sein. Wenn du willst, kann ich's dir beibringen. Dazu müsstest du allerdings mit mir hoch zur Jägerhütte kommen. Zur Jägerhütte. Zeig mir deine Jägerhütte. Kein Problem. Komm mit. Ja gut. Ich tät sagen, das machen mer noch. Und dann hauen mer eine Pause rein. Ja, Kumpel. Wir brauchen Licht. Sonst, mein ich, findest du deine Jägerhütte nie. Das is stockfinster. Jetzt bin ich gespannt, wo mich der hinführt. Wahrscheinlich mach ich mit dem Typen eine Bergwanderung. War nicht meine erste. Ja, is das die Jagdhütte, ha? Die hätt ich selber auch gefunden. So, hier ist die Jagdhütte. Soll ich dir nun etwas über die Jagd hier in den Ebenen beibringen? Selbstverständlich. Un do kann i, schau dir mal des a. Akrobatik, die kann i do lernen. Un i kann unermüdlicher Läufer werden. Geil. Ich will Akrobatik lernen. Körperbeherrschung ist eine feine Sache. Damit kannst du einen Sturz aus großer Höhe sicher überstehen. Aber denk daran, du bist nicht unsterblich. Auf jeden Fall hab i jetzt Akrobatik gelernt. Bring mir was über die Jagd bei. Jetzt kann i dann in den Zirkus auftreten. Oh, Pistolen hab i na. Der Falk. Auf jeden Fall werd i mir mal aufs Ohr hauen. A Beet haben die Buam. Lukian. Ein neuer Morgen. Aber bevor i mit den Typen do red un mich vorstell, werden wir a kleine Pause einlegen. Un dafür stell i mich mal do her, oder? Kiste mit Fellen. Wow. Die gleich beim nächsten Mal. I stell mich do rein. Do her. Un beim nächsten Mal geht's genau do weiter. Bis dann un servus.